Grüß euch miteinander. Mein Name ist Jürg von Känel. Schlafen ist manchmal etwas Angenehmes. Man merkt gerade nicht viel. Man kann manchmal ein bisschen ausschlafen. Man kann so ein bisschen schläfrig sein. Und in der Bibel lesen wir von den Jüngern, wo sie im Garten Gethsemane in einer wichtigen Zeit geschlafen haben. Schlaf kann uns manchmal so ein bisschen übermannen. Aber Jesus sagt: „Bleibt wach, seid wachsam.“ Und gerade auch in der heutigen Zeit müssen wir einander ermutigen, dass wir wach bleiben, dass wir nüchtern bleiben in diesen Zeiten, wo wir sind. Die Offenbarung redet davon, dass wir verführt werden können, dass Irrlehren um sind, dass wir nicht wissen, wie wir manchmal uns wappnen können vor falschen Informationen, von Sachen, die an uns herkommen, die nicht von Jesus sind. Ich möchte es kurz machen, ich möchte es an mich richten und an uns alle. Es ist wichtig, dass wir wach sind. Es ist wichtig, dass wir nüchtern sind. Dass wir nicht betrunken sind und fast voll süßen Weins irgendwie uns schläfrig in dieser Welt aufhalten. Wir wollen wachsam sein, wir wollen die Wahrheit leben, wir wollen für die Wahrheit stehen und Jesus Christus ist die einzige Wahrheit. Die Bibel ist die Wahrheit und der Jesus, der am Kreuz für uns gestorben ist, von dem Lehrer, von dem Rabbi geht die Wahrheit aus. Also tun wir uns schützen, indem dass wir in der Bibel lesen, dass wir uns an Jesus halten und wach und nüchtern sind in dieser Zeit. Ich wünsche euch einen guten Tag. Shalom. Dieses Video ist nur möglich dank freiwilliger Unterstützung der Community. Unser Ziel ist es, täglich ein neues Video zu veröffentlichen. Um dieses Ziel zu erreichen, suchen wir 365 Videopartner, die uns mit je 150 Franken pro Jahr unterstützen. Als Videopartner trägst du direkt dazu bei, dass noch mehr Menschen das Evangelium hören und im Glauben ermutigt werden. Melde dich jetzt als Videopartner an unter www.lifenet.ch/Videopartner.